Und jetzt machen wir es nochmal laut. THT und Set Technoboy. Thank you very much. So, meine Damen und Herren, ich kann den Monitor wieder zurückdrehen. Jetzt könnt ihr mich hören, oder? Wie ist das da oben in der Muppet Show? Ihr seid ja auch schon da! Wie ist das hier unten? Seid ihr schon da? Wollt ihr vielleicht noch mal irgendwie eine Wurst essen gehen? Easter Egg 2019, The Strike, 10 Jahre. Ich bin wahnsinnig stolz, dass ihr heute alle hier seid. Und ich freue mich sehr mit euch heute Abend hier die Party der Partys in der Halle 2 hier in der Turbine Oberhausen zu feiern, auf unserer Dance Stage. Wir haben heute ganz unfassbar geniale Künstler hier. Unter anderem heute Abend live auf dieser fucking Bühne Italo Brothers, Groove Coverage, Mark O, Alex Vigan, DJ Rollo, Aquavit und noch ganz viele mehr. Und ich habe ja so Karten. Ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt. Auf diesen Karten, ich schreibe da immer so die wichtigsten Stichpunkte auf. Immer so Stichpunkte. Für den nächsten Künstler, die Karte ist voll. Weil ich halt so unfassbar viel zu sagen habe zu dem. Und das mache ich jetzt auch. Unser nächster Künstler, der heute Abend hier auf der Bühne steht, der ist immer ein Künstler, der ohne Rücksicht auf sich selbst immer auf der Bühne 100% gibt. Beim Easter Egg vor 3 Jahren ist er eine Woche vorher beim Studioumbau vom Stuhl gesprungen in so eine Schraube und hat sich den Fuß verletzt. Er hat trotzdem auf der Bühne gestanden. Damals waren wir da drüben in der anderen Halle. Immer 100% Einsatz. Der nächste Künstler vereint genau 15 Projekte. 15 Projekte in einer Person. Ich lese sie mal vor. Ordinary, Chasing, Active One, Red Light District, Tabasco vs. Burn the Lake, L&M Project, Teenagers, KT2, Street Flush, OnePlus1, Azora, Pimp Code, Rob und Chris und Dave Dorrell. Und allein Dave Dorrell hat mit seiner Single Schöne 2008 6 Wochen lang die deutschen Charts geknackt. Und das ist wirklich beachtlich. Heute Abend ist er hier mit seinen Singles und ich muss kurzer Spoiler, ich weiß nicht, was ich sagen darf. 2019 kommt eine neue Single, aber das habe ich jetzt nicht offiziell gesagt. Er ist heute Abend hier. Er hat vor ein paar Jahren mal so ein kurzes Video gemacht und da hat er gesagt, Hands up will never die. And I told you so, you are the reason why. Please welcome the Superheld, please welcome Rob Mace. Immer wieder schön.